Und somit herzlich willkommen und hallo zu einer neuen Folge Truck Dealer Simulator. Folge Nummer 38 mittlerweile. Schön, seid ihr wieder mit dabei. So, was haben wir heute vor? Beim letzten Mal haben wir ja eine grosse Bestellung von einem Kilo zur Gang gebracht und mittlerweile ist in der Zwischenzeit schon die nächste Bestellung reingekommen, und zwar ein Kilo 100 Gramm bis am Donnerstag. Heute ist Dienstag, kein Ding. Ich habe in der Zwischenzeit noch schnell beim Eddie nachbestellt. Das geht ja irgendwie 3 Stunden, dass das kann laufen fangen. Und wir müssen uns weiterhin in der Gang aufarbeiten. Aber nebenbei müssen wir natürlich noch unsere altbekannten Dealer versorgen. Und das haben wir heute vor. So, der Adrian hat gern 40 Gramm, die Amarena 32, der Robin 27, der James 32. Ich hoffe, wir haben genug Stoff da. 40 Gramm für den Damien. Der Cordian. Ah, der Cordian hat noch Geld für uns. Das ist auch mal schön. Der Dwayne 14 Gramm. Der Donald 14 Gramm. Schmika will auch 14 Gramm. Der Johnny 24. Nice. Okay. Haben wir noch irgendjemand? Die Kleinen, ich glaube, die mache ich die offscreen mal. Ja, wir kümmern uns nur um die Grossen hier. Wie sieht es da so aus bei den Two Towers? Sollte man einfach mal noch. Gut, das geht jetzt da auf, wenn wir da. Haben wir einen Dealer in Two Towers? Ja, der Donald. Und Schmika. Also das geht jetzt sowieso wieder rauf. Easy. Easy, easy, easy. Also, wir haben ein bisschen zu tun. Was ich lustigerweise herausgefunden habe, ist, ich habe das Kokain, ist zwar alles die gleiche Mischung, aber ich kann es nicht zusammen tun, weil es mir irgendwie sagt, das sind verschiedene Mischungen. Keine Ahnung. Fangen wir an abpacken. 40 Gramm für Adrian. 2 mal 20. 2 mal 20. 32 für die Amarena. 20 und 10 sind 30 und 2 sind 32. 27 für die Robin. Da sind 28 noch drin, das passt. 20, 5 und 2 sind 27 Gramm für die Robin. 32 Gramm für James. 20, 10 und 2 für James. 40 Gramm für Damien. 20 mal 2. Der Cordian Scout, 14 Gramm zum Dwayne und 14 Gramm zum Donald. Das heisst, wir kriegen die ganzen 28. Aber einisch, Scheiße, 2 mal 10 und 4 mal 2, stimmt das? Gibt 8, gibt, ja. So, da ist der Kübel leer. Dann haben wir die 14er gemacht. Ah, es wäre noch das dritte Mal 14, okay. Dann haben wir hier noch 10 und 2 mal 2. Voilà. Gut, dann haben wir alles am Start. Oh, ich muss da ein bisschen gerade hocken. So, würde ich noch schnell speichern am besten. Weil mein PC hat neuerdings das Problem, dass er zwischen einfach mal abschmiert. Ich weiß nicht, was genau das Problem ist. Aber ja, voilà. Das ist alles auf unserer Seite vor der Mauer, das finde ich schon mal sehr gut. Und dann legen wir los mit unserem kleinen Ründeli da. Ja moin. Ich weiß gar nicht, wo anfangen. Da vorne links ist jemand. Gut, da ist der James. Ha? Ciao James, wie geht's dir? Du hast wollen 32 Gramm, das sind 20 und ich habe noch 2300 Dollar dabei, läuft. Und 10 und 2, 32, merci Bro. Links von. Hä? Aha, hier. To all units, suspicious individual spotted around cemetery, over. Hey Dwayne, 14 Gramm. To all units, multiple Einer assaults ist 10, near the docks, over. Einer ist 2, einer ist 2. Gib 14 Gramm. Danke dir. Wo stehen die Leute noch? Da hinten steht noch einer. Oh Gott, ich niemand klopfen, wenn ich dort durchsäckle. Robin! Robin, 27 Gramm. 20, 5, 2, 27. Ich danke. Jetzt machen wir hure XP. Ha? Gut, dann haben wir da hinten alles. Der Adrian steht hier neben aussen. Dann gehen wir doch dort aussen durch. Zum Adrian und dann zu den anderen über. Adrian ist irgendwo da hinten. Vermutlich da im Ecke. Hä? Nicht. Da. Adrian, mein Friend, wie geht es dir? 40 Gramm hast du wollen, gell? 2x20. Hey, danke. Merci, Bro. Dann haben wir zwei. Ja, die sind fast alle da vorne. Jetzt haben wir jetzt den Kopf. Da haben wir die Schmicka. Die geile Bibe. 14 Gramm. So. Und 1 und 2, 14. Ich danke dir. Und die Amarena ist auch noch da vorne irgendwo. Amarena. Hier. Amarena! 32, gell, so viel es mir ist. Hey, ich bin gut dort. Und 2. Dankeschön. Wow, Level 32 und Herzinfarkt incoming. Der Donald versteckt sich auch noch hier irgendwo. Donald. 14 Gramm. Yes. 10 und 2 und 2. Ich hätte auch beide können nehmen. Donald, merci vielmals. Und dann haben wir noch irgendwo da. Hoppla, irgendwo da hinten noch der. Wer ist da? Oh, holst du ab? Der Johnny Wasilev. Der glaubt auch noch 14 Gramm. Nein, 24. Oh, was habe ich wieder falsch gezählt? Irgendetwas habe ich wieder falsch gezählt. Mist. Oder falsch rausgegeben. Also, Moment. Ich komme gleich wieder. Ja. 24 und der Kordian will nur das Geld geben. Das heisst, warte jetzt mal, abpacken kann ich auch da innen. Das kann ich auch hier. So, nehmen wir das schnell. Okay, das holt hier rein. Kokain 2.0. Produkt verpacken. 2x2. Sack. F aufheben, das geht nicht. So, und das sollten wir jetzt eigentlich dem Johnny, der einfach auch da innen, er steht hier und ja. Johnny, Deine 24 Gramm, Bro. Danke, merci. Und wer bist du und warum steht der Damien? Hä? 40. Eben gleich. Warte jetzt mal. 40 zum Damien. Ja, eben, da haben wir einfach einen vergessen. Oder hat es einen wieder nicht angezeigt? Ja, Mist. Warte jetzt mal, was haben wir hier noch? Das 50erli. 50. Und hier haben wir noch 16. Ja, okay. Ja, siehst du, das meine ich. Egal, machen wir 50 hier rein und dann 40 wieder raus. Und dann haben wir das Problem gelöst. 2 mal 20. Dankeschön. Und dann können wir. Aber hauptsächlich hat es mir vorher irgendwie nicht angezeigt. Damien, ich habe dich natürlich nicht vergessen. Mit deinen 40 Gramm. Gib ihm da Putzi. Und jetzt springen wir noch geschwind zum Kordian, unserem Lieblings-Cowboy. Ich glaube, das ist das erste Mal, dass uns der Kordian Geld gibt. Finde ich hure gut. Kordian, my friend. Howdy. 2142 Dollar bei der ersten Bestellung. Kordian, ich liebe dich. Okay. Der Kordian ist nicht so gesprächig. Ja, easy going. Und ich glaube nämlich die Bestellung für die Boys. Scheiße, das wird jetzt zu wenig sein. Ja, 22 Mal. Wir haben hier 5, 10, 15, 20. Warte jetzt mal, wie viel haben wir hier noch? Das sind noch 10 Gramm. Und das sind noch 16 Gramm, das, was ich nicht zusammen mischen kann, komischerweise. Aber warte jetzt mal, wenn ich das jetzt so nehme und da drin schmeiße. So. Und das da drin schmeiße, so. Und nachher da Mix Details. Kokain 2.0, Kokain 2.0. Warum auch immer. Mix anwenden. Kokain 2.0. Und dann machen wir schnell diesen. Und dann ist das fertig. Und jetzt sollte es ja die gleiche Mischung sein. Also klar, wir haben immer noch zu wenig, aber wir können es wenigstens in gleichen Kübel tun. Einfach so, für einen Monk in mir zu besänftigen. So. Also warte jetzt mal, kann ich das so einfach so nehmen und hier drin tun? Yes. Und das Päckchen ist gekommen. Hey, was für ein Timing. Gut, dann haben wir 26 Gramm hier drinnen. Ja, wo ist die Lieferung? Daher muss es. Und wo ist der da Briefkasten? Auf der anderen Seite. Ist ja klar gewesen. Gut, das heisst, wir brauchen mal Platz in unserem, können wir mal Licht machen. Platz in unserem Rucksack. Da mal ein bisschen Geld. Ah, hier haben wir noch 15 Gramm Amphi. Stimmt. Wir haben vorher beim Strecken mal irgendwo haben wir 2 Gramm gefällt und dann noch ein bisschen Amphi drin da. Einfach, dass es aufgeht. Ups. Darum ist es auch nicht die gleiche Mischung gewesen jetzt zum Teil. Alles klar. Oh, und wir haben 16 Skillpunkte. Die sollten wir auch mal noch verteilen. Sichtbarkeit, komm, fang mich. Wir sollten vielleicht mehr in der Nacht arbeiten. Der Risikofaktor steigert die Chance, ausgeraubt, angegriffen oder von der DEA abgefangen zu werden. Okay. Ja, was sind riskante Deals? Das zeigt mir irgendwie, das hat mir nur mit Demo-Version auch angezeigt, welche das riskant sind und welche nicht. Jagen wir den Verkäufer nochmal auf. Und die Ausdauer. Genau. Speichern. Und dann würde ich sagen, probieren wir in dieser Folge noch die grosse Lieferung zu holen. Was haben wir da noch für einen Task bekommen? Ah, holen das Päckchen und liefern. Jetzt, wie machen wir das? Wie machen wir das am besten? Ich probiere jetzt, das Ding über den Zaun zu werfen. Weil ich glaube, ich habe jetzt mittlerweile den Bogen draussen. All units, we have an Sir, aggressive, are you intoxicated carrying any drugs individual or on the Nope, station. ich habe nichts dabei, Requesting keine backup. Panik. Zucker kaufen sollten wir da auch noch, Mist. All right. Oh, hey, you, don't Ach, move or we tase you, komm. Buddy. Okay, clean. Unnötig. Go home. Nein, ich gehe nicht heim. Jetzt geht Drogen holen. 700 Gramm. Ich glaube, 700 Gramm. Wie viel habe ich bestellt? 700. Ich glaube, 720 Gramm. Irgendwelche Cops rum? Nö. 720 Gramm. Hey, nice. Jetzt bin ich gespannt, wie viel Material das wir aus dem können rausziehen können, wenn wir strecken. So. Letztes Mal bin ich nämlich ganz an den Zaun her. Und dann habe ich. Ja. Das hat ja super geklappt. Yes! Ah, first try, wie geil. Ja, nice! Hallo Freunde! Der Supermarkt könnte langsam mal aufmachen. You there. Come here for a moment. Stand still, please. Hast du es? Okay, you're clear. Ich weiß. Super wie etwas Superes. Ja, Timo. So, dann können wir da unser Täschchen nehmen und weiter geht's. Wenn wir das Täschchen heimbringen. Wow, Ausdauer. Hallo Freunde. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ja, Stamina müssen wir wirklich noch ein bisschen aufjagen. Und wir müssen unbedingt jetzt noch den Zucker. All units, we have an aggressive, intoxicated individual Bitte nicht. on the station. Requesting backup. Alter, wir haben 700 Gramm Koks dabei. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. So. Knallen wir die Sache mal auf den Tisch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 20. Genau. 16 Gramm Zucker haben wir noch. Das heisst, wir brauchen dringend Zucker. Und zwar so viel, wie wir bekommen. Also nehmen wir einfach mal alles Geld mit. Vielleicht kurz speichern, falls der PC abschmiert oder das Game abschmiert. Aber meistens in letzter schmiert der ganze PC ab und das Problem wäre dann eben, dass die Aufnahme fort ist, das Game aber gespeichert ist. Das heisst, ihr würdet das alles verpassen und ich kann nicht mehr zurück. Wäre halt so. Ist auch schon passiert, zum Beispiel, wo ich den Einbrecher-Simulator aufgenommen habe. Aber ja. Ja, moin Fuß Amy, wie geht's, meine Hübsche? Hast du ein bisschen Zucker für mich, Baby? Yes, zwei Päckchen. Warum hat jemand nur zwei Päckchen Zucker? Ich brauche mehr Zucker. Ah, Fuß Amy. Du enttäuschst. Wer könnte noch Zucker haben? Die Tankstelle zeigt es mir hier an, aber die hat nie offen. Nein, der Supermarkt meine ich. Die Apotheke hat, glaube ich, keinen Zucker. Chase Shop könnte ich mal noch schauen, aber ich glaube, der hat auch keinen Zucker. Und ich brauche safe mehr Zucker, wenn ich da das grosse Business aufziehen will. Und der steht die ganze Zeit da. Gut, Türen zu und wir werfen unsere Maschinen an. Weil, jetzt wird wieder gestreckt wie ein Pass. Zucker, Zucker. So, als erster Move muss der Zucker gemahlen werden. Hau raus den Lachs. Genau, da müssen wir jetzt schnell warten. Das geht nicht so lang, aber ich drücke jetzt gleich schnell diesen. So. Dann nehmen wir den Zucker, gehen da in die grosse Dose. Ja, was genau, ja. Und gehen die nächste rein. Inhalt der Mühle, gib ihm. So, dann haben wir ja hier Zucker, den gehen wir im Mixer, und zwar 60 Gramm. Voilà, und dazu unser Koks, 1 ist 100, 2 mal 100 und das können wir auch noch reinschmeißen und das können wir auch noch reinschmeißen. Genau, da haben wir 240, immer schnell überprüfen, 60 auf 240, 20%, gut. Gib ihm den Putzi, Mix anwenden. Und das werden die, wie haben wir es genannt, Kokain 2.0. Gib ihm! So, in der Zwischenzeit ist der Zucker fertig, den können wir hier reinschmeißen. Dann können wir nachher die zweite Ladung, das gibt noch 2, 3 Ladungen. Nice! Dann machen wir schnell ein bisschen diesen. Und ich hoffe, mein Licht kommt jetzt. Seht ihr das da an meinem rechten, nein, an meinem linken Arm? Ich bin durchsichtig. Nice. Ja, meine Beleuchtung ist, das ist sicher schon lange fertig, ja. Genau, da haben wir jetzt Kokain 2.0, 300 Gramm. Wir machen 50er Päckchen, das gibt 6 Stück. Erschaffen, danke. Dann tun wir die nächste Ladung über. 60 Gramm, ja hallo. 60 Gramm Zucker. Und 240 Gramm Kokain. Die überprüfen. 60, 240. Benennen. Kokain 2.0 und gib ihm den Putzi. Und jetzt sollten wir hier noch haben für ein drittes Mal. Genau. Ja, ich habe mir ein neues Lämpchen bestellt. Das ist einfach dort, wo ich zu wenig Licht an mir habe. Oder zu viel sogar. Auch eher zu viel sogar. Wenn ich zu viel Licht habe. Okay. Ja, es sollte auf jeden Fall alles besser werden, sobald mein Lämpchen kommt, das ich mir bestellt habe. Microspot, ich kann das, glaube ich, sagen. Bei Microspot habe ich bestellt und die haben im Moment irgendwie ein bisschen Probleme bei gewissen Sachen. Was aber nicht der Normalfall ist, weil normalerweise bin ich eigentlich super zufrieden und normalerweise, wenn du etwas bestellst, ist es am nächsten Tag da. Bei meiner Lampe haben sie aber von Anfang an gesagt, es kann ein paar Tage gehen. Hätte jetzt zwar eigentlich gleich schon sollen kommen, ist aber noch nicht. Und heute durch den Tag kann ich mich auch nicht anmelden und irgendwie ist die Bestellung auch noch nicht raus. Ganz, ganz komisch. Genau, jetzt haben wir hier noch. Wie viel liegt da noch? 40? Hey, das geht ja gut auf. 240. Ja, geil. Geil, geil, geil. 60 Gramm. Hure nice. Das geht ja perfekt auf. Und dann ist der Kübel wieder voll. Next Details, yes. Kokain 2.0. Mix anwenden. Gib ihm! Ja, geil. In der Zwischenzeit können wir hier fangen, ein bisschen auftischen wieder. So für das Optische. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, hey, 3, 4, 5. Das sind 2, 4, 6, 8, 10. Ja, genau. 1, 2. Hey. Oder wir schnell wieder ein bisschen warten. Noch ein bisschen warten. Und das ist fertig. Nice. Produkt verpacken. Und wir sind schon wieder bis 27 Minuten. Aber ich glaube, das machen wir jetzt noch. 50 Gramm mal 6. Jawohl. Sack, Boom. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Nice! Das heisst, das alles haben wir jetzt aus diesen 720 Gramm gemacht. He? Das heisst, wir haben 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 Gramm. Also 720 haben wir 900 Gramm gemacht. Nice, das rentiert. Gut, das wäre es jetzt so gewesen und ich habe das Gefühl, in der nächsten Folge machen wir richtig, richtig Zahltag, wenn wir das ganze Geld von den Dealer und die nächste Lieferung vor Gang. Das wird mächtig, mächtig, mächtig Geld geben. Auf jeden Fall sage ich merci vielmals, seid ihr mit dabei gewesen. Schaltet auch morgen wieder ein. Würde mich wahnsinnig freuen. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne einen Daumen da. Wenn ihr es noch nicht gemacht habt, dürft ihr gerne noch den Kanal abonnieren, Glocke aktivieren und so weiter und so fort. Merci vielmals. Bis gleich, Timochi. Ciao!